Teil 5 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Der Maulwurf von Wilhelm Busch In seinem Garten, freudevoll, geht hier ein Gärtner namens Knoll. Doch seine Freudigkeit vergeht, ein Maulwurf wühlt im Pflanzenbeet. Schnell eilt er fort und holt die Hacke, dass er den schwarzen Wühler packe. Jetzt ist vor allem an der Zeit die listige Verschwiegenheit. Aha, schon hebt sich was im Beet und Knoll erhebt sein Jagdgerät. Schwupp da und Knoll verfehlt das Ziel, die Hacke trennt sich von dem Stiel. Das Instrument ist schnell geheilt, ein Nagel wird hineingekeilt. Und wieder steht er ernst und krumm und schaut nach keiner Seite um. Klar, bumm, so kriegt die schwere Not, der Nachbar schießt die Spatzen tot. Doch immerhin und einerlei, ein Flintenschuss ist schnell vorbei. Schon wieder wühlt das Ungetier. Wart, denkt sich Knoll, jetzt kommen wir. Er schwingt die Hacke voller Hast, radatsch, o schöner Birnenast. Die Hacke ärgert ihn doch sehr, drum holt er jetzt den Spaten her. Nun, Alter, sei gescheit und weise und mache leise, leise, leise. Schna-reng, da tönt ihm in das Ohr ein Bettelmusikantenchor. Musik wird oft nicht schön empfunden, weil sie stets mit Geräusch verbunden. Kaum ist's vorbei mit dem Trara, so ist der Wühler wieder da. Schnopp, dringt die Schaufel wie der Blitz dem Maulwurf unter seinen Sitz. Und mit Hurra in einem Bogen wird er herauf, ans Licht gezogen. Au-jau, man setzt sich in den Rechen, voll spitzer Stacheln, welche stechen. Und Knoll zieht für den Augenblick sich schmerzlich in sich selbst zurück. Schon hat der Maulwurf sich derweil ein Loch gescharrt in Angst und Eil. Doch Knoll, der sich am Por gerafft, beraubt ihn seiner Lebenskraft. Da liegt der schwarze Bösewicht und wüte gern und kann doch nicht, denn hinderlich wie überall ist hier der eigene Todesfall. Ende von der Maulwurf Aufgenommen von Bettine